Episode Film läuft, ich war mir den neuen Film vom David Venant op engem Drehbuch vom oder engem Buch vom Felix Lobrecht gucken. Sonne und Beton hecht der Film, ein deutscher Film, der hatte ich dann nicht so viel um meinem Kanal. Me, hast das dann ab Skin? Das gesehen da heute. So, also vor 4 Jahren es schon mal eigentlich nicht so ultra viel erwartet, weil ja, deutsche Filme, das ist immer so eine Sache, ne? Aber schon du gesehen, dass das ganz alles ein bisschen unter dem Radar gelaufen ist. Der wird nicht so richtig viel Aufmerksamkeit gekriegt. Und dann habe ich immer die ersten Stimmen hören, die gesagt haben, dass der Film wirklich sehr gut wäre. Und sogar schon hören, dass es eben den besten deutschen Film seit langem sollte sein. Und dann habe ich mir gedacht, gut, da muss man es dir wohl angucken gehen. Den David Venant, der kennt da vielleicht zum Beispiel aus einem ganz bekannten Film, den ich gemacht habe, Er ist wieder da. Und den hat er Sonne und Beton gemacht. Sonne und Beton findet an einem Berlin statt, an einem freien 2000er, so, ja, wenn lo auch nach Agro-Berlin an so Sachen mit da assoziiert, die Leute halt ziemlich richtig, weil genau das geht. Wir befinden uns in einem Berlin-Neukölln, an einem ziemlich kriminellen Umfeld. Immigration also ein Thema, Drogenhandel also ein mega Thema, insgesamt Kriminalität schwirft über allem an. Du sind dann eben 4 junge Leute, die sich probieren da durchzuschlagen durch die kriminellen Szenen an, probieren einfach da zu leben, probieren sich halt einfach mit allem was zu tun durchzuschlagen an. Dat geht op eng enorm fantastisch Aderweis durchgestalt an das wie soll ich das beschreiben? Ich schon ein bisschen geguckt, wo ihn die jungen Leute schon überall gesehen hat. Schon ein bisschen geguckt, wo ihn die jungen Leute vielleicht schon überall so gesehen haben. Und das weiter über den noch nicht so viel bekannt, weil so wie es schenkt, wenn das stimmt, was ich gelesen habe, sind die Leute ziemlich von der Straße gecast gehen. Das heißt, Leute, die an seinem Umfeld leben, sind dafür gecast gehen, für die Rollen zu spielen. Und das ist halt ultra wichtig, weil wir haben halt, für das authentisch rüberkommt, haben sie halt die Straße slang. Die mussten halt schwätzen wie Leute von der Straße. Die können nicht, ja, irgendwie drehbuchmäßig alles proper, schön aufschwätzen. Nee, das muss Slang von der Straße sein. Und das muss aber auch von Leuten rüberbrüht gehen, die das leben und das können. Das heißt, das muss Leute sein, die dummer dazu dienen an die auch teilweise wahrscheinlich so schwätzen, weil wenn den dat so ja wenn dat lo in anderen sich gegen probieren Druck zu schaffen, kann sehen dass das alles ziemlich cringe geht kennt aber das ist halt gut nicht der Fall. Das halt, wenn der Film etwas ist, also wenn man etwas zu beschreiben ist, dann ist es auf jeden Fall authentisch und das ist zu 100%. Wenn ihr den Trailer guckt, da werdet ihr feststellen, dass das alles ein bisschen so ein Fuck you Goethe-Vibe mitschwingt. Und los die Stufen aber nicht täuschen. Also Fuck you Goethe sind ich nicht der größte Fan, weil den Humor, ja, also so eine Sache. Aber los ihr am Trailer nicht beirren, das geht gut nicht in die Richtung. Der Film ist super echt zu hören und behandelt super wichtige Thematiken und das absolut guckenswert, weil ob du von einer schauspielerischen Leistung hast oder von der Erzählung, wir erzählen viel verschiedene Storystränge, die alle Gute super interessant sind. Der Film dauert ziemlich genau 2 Stunden müssten ungefähr dauern und das ist der Film als prall gefüllt mit Story. Das all Charakter hat seine Daseinsberechtigung und all Charakter ist wichtig für den Plot. All Charakter, wann es so will, wiest ein quasi und Herz. Also Probleme gehen super durchgestaltet, gehen super umgesetzt. Und das ist fantastisch. Also hai Hunden, David Venant an den Felix Lobrecht zusammen etwas mega geiles auf den gesagt. Und ich kann das nicht mehr so unterschreiben. Also ja, das ist ein von den besten deutschen Filmen, die man seit langem gesehen haben. Und das ist ein, den sich etwas traut. Der sich traut, krass Sachen zu weisen, den sich auch traut, krass Lieder mal dran zu bringen, wo ich überrascht war, dass sie mal dran kommen sind, aber die absolut durchpassen. Die wichtig sind für das Gefühl, aus den Plattenbausiedlungen durch River zu bringen. Ja, ich komme aus dem Schwärmen nicht mehr raus, weil es wirklich, weil mich auch so eiskalt erwischt wird. Überraschenderweise kriegt man einfach immer mehr Fans, will ich mal so sagen, oder es sind immer mehr Leute, die sich dafür begeistern,
weil sind dann an das Kino gucken gegangen und da war so ziemlich hannen an einem von den letzten Saal diese Hund assen du gelaufen und gedacht, okay, du werden kein Saudobande sitzen aber effektiv et kommen et sind relativ verhältnismäßig viele Leute die gucken gehen an net Kinder irgendwie immer mehr weil die Film so wann ihr so will vielleicht als enger Nische ob mal zu enger ziemlich großer Popularität ruwiest an dat muss in dem Film halt einfach gönnen du wenn's geht ihr stehen unbedingt gucken ganz ganz wichtig weil mir Hund gesehen an Deutschland gehen nicht Leute die Filme machen können leider gehen sie nicht immer so finanziert wie das muss sein und du wenn da muss so ein Film wie Sonne und Beton muss nach voll gehen für das du auch mal gesiegelt okay du für also Publikum du an du kann den schon mal etwas trauen vielleicht ein bisschen mehr krass zu sehen Lust mir Logist nach kleine Kritikpunkt gehen und zwar man wirklich abgefallen als ich gedacht hat bisschen Mann erkennt sehen Heinz du also ein shaky Cam dran die wirklich streng das also das hat bisschen mir reduziert könnte sehen ich kann mal feststellen dass er so ein bisschen als Stilmittel geholt gehen hast weil sie auf verschiedene Szenen da flüchten mehr Mama sein Mann wie cool gewirrscht aber los ich von nicht abhalen du wenn da wann der Film schon gucken wird da sollte man gerne wie dir wie ihr der Film gefallen hört ja dann nach ein große Merci und alle guten die Leute die immer so fleißig kommentieren ich gehe einke kurz ob die Kommentare an die ich zum Beispiel schon neue Video noch gemacht dass ich das viele Leute vielleicht abgefallen dass ich an denen Serieformate oder an denen Trailer Reactions vielleicht nicht immer genug an Kamera gucken mehr also los nicht ich probiere selber ein bisschen da ranzukommen mich ein bisschen rund zu tasten weil es alles relativ improvisiert ist das ich probiere gerade ein bisschen mit Videoen werde ich nach machen kann wer man Spaß möchte also ich spallere gerade einfach so raus an ich denke die Sache gehen werde ich mich dann immer mir wohlfühlen an den Formate dann auch immer besser dann kleinen Abruf für alle guten die Leute die dann nicht abonniert tun wann schrift wann der May von der Welt gesehen da Lust gerne ein Abo do an lo nach ich will nicht so oft machen Welt mal weil ich nicht so immens cool an Video von aber so liken an für allem auch Deelen ging enorm Hölle für Reichweite zu generieren ich merke es gibt immer mehr aber so schleppend an du könnt dir die Videos halt guckt könnt mich doch an mega unterstützen da können nur nicht an all Video da das nur ein kleinen Ausnahme mir trotzdem einen kleinen Abruf und ein Sache eben so an dem Sinn verabschieden ich mich wünschen ich noch ganz viel Spaß am Kino matt Sonne und Beton